sind natürlich alle gerne bereit zu kommen. Und so ist es auch heute. Ronaldinho and Friends gegen die Adler Allstars, bekannte Gesichter aus der Geschichte von Eintracht Frankfurt. Jo Leute, was geht? Willkommen zum neuen Video. Heute mal ein kleines bisschen anders, ein bisschen anderes Format. Und zwar werde ich heute ein bisschen auf das Video reagieren, nämlich das Benefizspiel von Ronaldinho in Frankfurt, wo ich glücklicherweise eingeladen war. Ich hatte wirklich die Ehre, mit Ronaldinho zusammen auf dem Platz zu stehen. Werden wir gleich uns noch zusammen angucken. Ja, ich würde sagen, wir starten einfach mal in das Spiel rein. Ich gebe euch so ein bisschen meine Impressions und wie ich das Ganze so wahrgenommen habe. So, das war erstmal eine richtig coole und lockere Stimmung in dem ganzen Stadion, weil alle halt glücklich waren. Es ging jetzt wirklich nicht wirklich um irgendwas, sondern einfach um Spaß und wie gesagt, für einen guten Zweck, nämlich Geld, das gesammelt wurde für benachteiligte Kinder. Und das hat man von Anfang an gemerkt. Es war eine coole Stimmung im Stadion. Jeder hat dem anderen coole Szenen gegönnt. Und hier haben wir auch direkt das 1:0, Raphael van der Vaart mit der Hacke. Ich saß zu dem Zeitpunkt noch auf der Bank, aber habe alles gut sehen können. Und da sieht man, finde ich, auch, dass, also hat mich beeindruckt, dass man bei alten Profis, die sind ja alle schon 30, 40, 50 Jahre alt gewesen, sieht man einfach, dass die noch die Klasse haben. Und das beweist Raphael van der Vaart hier beim 1:0. Die Adler kommen jetzt hier, da ist Kevin Prince Boateng am Ball, geiler No-Look-Pass. Der war cool drauf, der hat das Niveau auf dem ganzen Platz sehr angehoben, muss man sagen. Klar, er ist ja noch aktiver Spieler. Kommen die Adler jetzt stark. Uwe Bein macht das hier, das 1:1. Ich glaube, der war mit der Älteste auf dem Platz. Auch cooler Volley-Schuss, ich glaube, der war sogar noch abgefälscht. Der war noch abgefälscht. Macht er gut. Zack. Ja, der war noch abgefälscht. War für die da nichts zu machen. Aber so ist das halt. Guter Schuss, ist nicht zu halten. Jo. Stark gemacht. Die da wurde übrigens unnormal gefeiert im ganzen Stadion. Der hatte riesige Fans. Boah, krass, Ronaldinho lässt da schon wieder 2 Leute aussteigen. Und das ist sein Moment hier auch, wo er frei vorm Tor ist und jetzt den Ball reinhaut. Richtig cool, haben sich alle mega für ihn gefreut. Der wurde schon sehr gefeiert, aber zu Recht auf jeden Fall. Der hat alles so leicht aussehen lassen und unfassbar. Klar, für die Profis ist das nochmal was anderes, aber als ich mich da warm gemacht habe, das war überragend vor 30.000 Leuten, komplett komischer Moment für mich, weil ich es nicht gewohnt bin, vor so vielen Menschen zu spielen. Aber unfassbar, mit was für einer Leichtigkeit der das alles aussehen lässt, wirklich überragend. Hier ein cooler Pass auf Ailton, der ist gerannt wie ein Bekloppter und belohnt sich hier, macht das 3:1 und lässt sich vor der Kurve feiern. Der ist so ein lustiger Typ, der ist gerannt. Ich glaube, da bin ich auch zu sehen, neben Kajubi und Yannick Pehlivan. Wir haben uns kaputt gelacht auf der Bank. Der ist gerannt um sein Leben und hatte viele Chancen. Das wird jetzt hier nicht gezeigt. Der hat viele Chancen daneben gemacht und hat sich jetzt hier wieder im Vollsprint. Ich habe mich immer kaputt gelacht, wenn der zum Sprint angesetzt hat. Belohnt sich jetzt hier.
und schiebt das Ding in die lange Ecke. Richtig cooler Typ, auch sehr bodenständig in der Kabine. Wirklich cool. Da rennt er wieder, die 31 Ailton. Hatten auf dem linken Schlappen und was macht er? Zack, Flanke rein. Sowas passiert dann halt, weißt du? Sowas ist dann halt, da gehen die Leute dann auch nicht mit 100% in Zweikampf, ist ja klar, man will sich gegenseitig nicht verletzen. Aber dann passieren auch solche Tore schon mal, wo man den Ball einfach nur reinschiebt. Aber wieder von Ailton eingeleitet, ne? Der hat sehr viel gearbeitet die Halbzeit. Ach, da war sogar noch ein Abwehrfehler. Ja, dann stand es 4-1, sah erstmal sehr deutlich aus. Auch wieder starker Pass hier von Ailton. Da ist Kevin Kurani, stoppt den Ball nochmal, guckt, dass jemand mitläuft. Und dann kommt Ronaldinho auf der linken Seite, macht wieder irgendwelche Faxen. Zack, die Flanke. Und Kurani netzt ein, so wie man es von ihm kennt. Der hat es auch nicht verlernt. Nach Flanke von Ronaldinho. Die verstehen sich übrigens auch sehr, sehr gut, die beiden. Haben viel Spaß in der Kabine gehabt. Die haben viel rumgealbert und das war überragend. Cooles Tor. Hat mich gefreut. Ja, und ich saß irgendwie die ganze Zeit auf der Bank. Klar, in der ersten Halbzeit war mir schon klar, dass ich irgendwie nicht reinkomme. Aber in der zweiten Halbzeit haben wir dann die ganze Zeit geguckt. Aber wir kamen irgendwie nicht dazu. Da ist Ronaldinho. Will einen Elfmeter haben. Also ich bin mir nicht sicher, aber ich glaube, ich als Schiri hätte den sogar fast gepfiffen. Weil bei so einem Benefizspiel, es geht um nichts, weißt du, und ist ja auch lustig. Aber der Schiri hat seine Sache sehr ernst genommen und hat hier nicht auf Elfmeter Es war halt überhaupt kein Foul, aber wäre schon lustig gewesen, sowas zu pfeifen. Aber der Schiri geht zu Ronaldinho hin, lässt sich abklatschen. So, da ist Ioannis Amanatidis. Ich habe den erst gar nicht erkannt. Als ich die ganzen Fußballbilder gesammelt habe, hatte der noch so lange Haare. Vielleicht erinnert sich der eine oder andere noch. Und jetzt hat er hier kurze Haare. Ich habe den fast gar nicht erkannt. Aber auch ein Stürmer von damals, der das Tore-Schießen nicht verlernt hat. Der hier aufs, ich meine 4-2, ja, aufs 4-2 verkürzt. Da sehen wir Yannick, der wird eingewechselt. Der hat wirklich 10 Minuten gespielt. Und hat seine Sache auch gut gemacht als Rechtsverteidiger. Hat mich mega gefreut für ihn. Ja, und jetzt ist hier der Moment, wo ich eigentlich dachte, dass ich reinkomme. Ich stehe an der Außenlinie und habe dann noch mit Ailton gescherzt, weil der sagte, willst du heute nicht spielen? Und ich stand da schon. Aber jetzt kommt hier erstmal der nächste Angriff von den Adler All-Stars. Da hat Ronaldinho jetzt übrigens gespielt, der hat jetzt die Mannschaften gewechselt. Ja, und dann ist da, ich meine, das ist Patrick Ox. Genau, Ox macht jetzt hier das 5-3 nach Abpraller von Ronaldinho. Ja, war schon mega cool für mich, die ganzen Spieler, die ich aus den früheren Zeiten, weil ich schon seitdem ich klein bin, mich für Fußball und Bundesliga interessiere. Ich kannte die ganzen Spieler noch, Benny Köhler, Patrick Ox und so, war schon sehr, sehr cool mit denen, die kennenzulernen und mit denen ein bisschen zu kicken. Auch wenn ich nicht viel gespielt habe, das hat mich irgendwie keine Sekunde geärgert. Da ist Yannick am Ball, bricht sich hier fast 2 Beine. Nein, rutscht kurz auf den Ball aus. R10 haben sie ihn auf den Rücken geklebt und ich glaube, jetzt ist der Moment, wo Ronaldinho ausgewechselt wird. Der kommt gleich. Da ist Yannick erstmal bei der Flanke. Kommt nicht ganz rein. Und jetzt kommt der Gegenangriff von Frankfurt. Starker Ball. In dem Alter noch so einen 30-Meter-Ball zu schlagen, nicht schlecht. Und Benny Köhler lässt die da keine Chance und verkürzt hier auf den 5:4 Endstand. Starkes Tor. Also jetzt sieht man es auch nochmal aus der Perspektive hier. Die da, finde ich, steht gut in der rechten Ecke und der schiebt den aber nochmal rechts vorbei. Aus Didas Perspektive. Nö, finde ich, starkes Tor. Wechsel hier, Wechsel da, aber es wollte keiner rauskommen. Und dann dachte ich, es kommt der Moment, auf den ich mich 2 Jahre vorbereitet habe mit intensivem Training. Aber es kam nichts. Ja, und jetzt ist der Moment, wo Ronaldinho ausgewechselt wird. Und das ganze Stadion ist echt ausgerastet, klar. Das ganze Spiel war ja für ihn
gelegt und der wurde gefeiert bis zum geht nicht mehr und hat sich auch total gefreut. Das ist kein Spieler, der das einfach so hinnimmt, sondern der hat das wirklich geschätzt. Wird jetzt hier für Chris ausgewechselt und muss direkt zum Interview. Und bei dem Interview wurde ich eingewechselt. Nur jetzt haben wir schon die nächste Szene, ist nach dem Spiel. Und dadurch, dass Ronaldinho ausgewechselt wurde und dann das Interview für Sport 1 gegeben hat, und das Ganze wurde ja von Sport 1 übertragen, haben die dann die Übertragung auf das Interview fokussiert und sind dann an den Spielfeld rangewechselt. Ja, dadurch hat man nicht mehr die Übertragung gesehen, wo ich dann auf dem Spielfeld war. Es waren aber nur noch 2, 3 Aktionen. Kein Fehler gemacht. Ich finde, ich war mit der beste Mann auf dem Platz. Zwar 2 Minuten gespielt, aber danach fragt ja keiner. Meinte Raphael van der Vaart auch zu mir, er meinte, ich war mit Abstand der Beste, fehlerfreies Spiel. Nein, aber darauf kam es halt nicht an bei dem Spiel. Der Fokus war auf andere Sachen gerichtet und ich finde, man kann abschließend sagen, dass ich bis heute und ich glaube auch noch auf ewig dankbar bin, dass ich da sein durfte. Ich erinnere mich noch oft dran, habe auch unterschriebene Trikots und Schuhe und so mit nach Hause genommen. Also im Prinzip toll für so einen fußballverrückten Jungen wie mich. Hat mir noch mal viel Insights gegeben so über Fußball und dass so Stars ja auch einfach nur normale Menschen sind, wenn man dann neben einem Ronaldinho oder Kurani, Van der Vaart in der Kabine sitzt, die auch genauso auf dich zukommen, wie du auf die zugehst und man über dies und das spricht. Und ja, ich bin ultra dankbar. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Lasst auf jeden Fall mal ein Like da. Hat mich gefreut, das Ganze hier für euch zu kommentieren. Ja, falls sowas nochmal entstehen sollte, wird sowas auf jeden Fall nochmal für euch entstehen. Ja, lasst ein Like da, wenn es euch gefallen hat und bis zum nächsten Mal. Ciao.